Hallo, du sparst bereits hunderte von Euro pro Jahr. Dank unserer Videos. Ab jetzt kannst du auch beim Kauf von Ersatz und Zubehörteilen sparen. Kauf einfach und versandkostenfrei. Über unsere App Mr. Auto. Schalte die Zündung deines Autos aus, ziehe die Handbremse an und öffne die Motorhaube, indem du am entsprechenden Hebel ziehst. Öffne den Behälter für die Bremsflüssigkeit. Um die Bremsscheiben und Beläge in deinem Auto zu wechseln, musst du den vorderen Teil des Autos anheben und die Räder entfernen, damit du richtig an die Bremsscheiben herankommst. Lockere die Radbolzen an den Vorderrädern, hebe den vorderen Teil des Autos an und stelle ihn auf zwei Unterstellböcke. Wir empfehlen dir außerdem wärmstens, vor diesem Schritt das Tutorial deinen Wagen sicher anheben anzuschauen. Danach kannst du die beiden Räder entfernen. Vergiss nicht, sie unter das Auto zu schieben. Drehe die Bremsscheibe nach außen. Das wird dir den Vorgang erleichtern. Schiebe einen Flachschraubenzieher ins äußere Ende des Langlochs an der Vorderseite des Bremssattels. Nutze ihn als Hebel, um den Bremssattel freizulegen. Dadurch wird der Bremssattelkolben hineingestoßen. Versichere dich, dass du ihn so weit wie möglich hineingestoßen hast, bevor du mit dem nächsten Schritt fortfährst. Schraube mit Hilfe eines 13er Maulschlüssels die untere Schraube von der Gewindestange ab. Manchmal ist es notwendig, die Kontermutter mit den Fingern festzuhalten, damit diese sich nicht mitdreht. Mach dasselbe mit der oberen Schraube an der Gewindestange. Du kannst nun die Halterung entfernen und sie auf eine der Windungen der Tragfeder legen. Entferne die Bremsbeläge. Dazu musst du sie von der Bremsscheibe wegschieben. Nutze die Gelegenheit, um die Halterung des Bremssattels mit einer Metallbürste dort zu reinigen, wo die Bremsbeläge und die Schallschutzbleche gleiten. Um die Bremsscheibe zu lösen, schiebe einen genügend dünnen Flachschraubenzieher zwischen die beiden Seiten der Bremsscheibe. Er muss vor der Halterung angesetzt werden, damit er gegen diese stößt. Löse die beiden Halterschrauben an den Bremsscheiben mit einem T-Schlüssel und einem 30er Torx-Einsatz. Entferne dann den Schraubenzieher wieder. Je nach Zustand der Schrauben musst du einen Hammer verwenden, um sie zu lösen. Löse die beiden Halteschrauben mit einem T-Schlüssel und einem 55er Torx-Einsatz von der Halterung des Bremssattels. Um Zeit zu gewinnen, kannst du zum Schluss einen Steckschlüssel mit einem Torx-Einsatz verwenden. Entferne den Bremsträger. Entferne die Fixierungsschrauben vollständig, um die Bremsscheibe herauszunehmen. Reinige die Narbe mit einer Metallbürste und schmiere sie dann mit Kupferfett ein. Dies verhindert Beeinträchtigungen durch Oxidierung und erleichtert zukünftige Vorgänge. Bevor du die neue Bremsscheibe einbaust, musst du sie mit Bremsenreiniger und Haushaltspapier säubern, um Paraffinablagerungen zu entfernen. Falls die Bremsscheibe beschichtet ist, kannst du sie direkt auf die Radnarbe legen. Platziere die neue Bremsscheibe und schraube die beiden Fixierungsschrauben von Hand so fest wie möglich an. Baue die Halterung wieder ein und schraube sie zunächst auch von Hand an. Und zum Schluss dann mit einem Steckschlüssel und einem 55er Torx-Einsatz, um sie zu blockieren. Verwende wieder die Schraubenziehertechnik, um zu verhindern, dass sich die Bremsscheibe dreht. So kannst du die Fixierungsschrauben vollständig anziehen. Setze die Halterung wieder ein. Bring zuerst die obere Schraube wieder an der Gewindestange an und kippe die Halterung dann nach oben. Schmiere die äußeren Enden der neuen Bremsbeläge mit Kupferfett ein und schiebe sie in den Bremsträger. Du kannst nun den Bremssattel wieder richtig einlegen und die untere Schraube an die Gewindestange schrauben. Vergiss nicht, die neue mitgelieferte Schraube zu verwenden, die mit Schraubensicherungsmittel vorbehandelt worden ist.
schraube zum Schluss die obere Schraube wieder an der Gewindestange fest. Du kannst nun denselben Vorgang auf der anderen Seite wiederholen. Danach kannst du die Räder wieder montieren und das Auto wieder auf den Boden stellen. Vergiss nicht, den Deckel des Behälters für die Bremsflüssigkeit wieder zuzuschrauben, bevor du den Motor anlässt. Achtung! Bevor du dein Auto wieder fährst, musst du den Motor anlassen und ein paar Mal das Bremspedal pumpen, damit die Bremsbeläge wieder nahe an der Bremsscheibe sind. Denk daran, zurückhaltend zu fahren und auf den ersten 50 Kilometern scharfes Bremsen zu vermeiden. Vorgang beendet.